Hey, hallo, schön, dass du eingeschaltet hast. Herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. In diesem Video geht es um diese kleinen Mini-Geldbeutel. Das ist eins meiner ersten Videos. Hier siehst du das Thumbnail von vor 6 Jahren. Und das ist bis heute eins der beliebtesten Videos und wird immer wieder angeklickt. Und da ich jetzt 10-jähriges Jubiläum mit Mondgöttin habe, habe ich mir gedacht, ich überarbeite die Anleitung. Ich habe ja auch einige Erfahrungen gemacht in der Zwischenzeit und kann das Ganze vielleicht etwas kompakter machen. Und damals war das Schnittmuster zum selber zeichnen. Jetzt habe ich es für euch gezeichnet. Ihr könnt es euch kostenlos bei mir im Shop herunterladen. Und nicht nur das, es gibt eine zweite Größe. Das heißt, das Schnittmuster enthält 2 Größen. Einmal die Penny Purse und einmal die Penny Bag. Und die zeige ich euch jetzt noch mal ein bisschen genauer. Und zwar ist es so eine einfache Tasche, die mit einem Druckknopf verschlossen wird. Und deshalb ist es auch ein schönes Anfängerprojekt. Man muss keinen Reißverschluss einnähen. Es geht alles ganz easy und das Nähen macht unheimlich viel Spaß. Man kann die Stoffe richtig schön kombinieren oder erst Stoffreste aneinander nähen und einen neuen Stoff so erstellen und dann eine Penny Purse oder Penny Bag nähen, so wie das oben rechts ist. Lass deiner Fantasie freien Lauf. Jetzt geht's erstmal los mit der Anleitung. Das sind die Teile, die du brauchst. Das Schnittmuster enthält keine Nahtzugabe, deshalb die Stoffe werden jeweils mit 1 cm Nahtzugabe zugeschnitten und das Vlies wird einfach so zugeschnitten, wie es ist, ohne Nahtzugabe. Als erstes wird nun das Vlies auf den Außenstoff gebügelt. Dann legst du die beiden Stoffe rechts auf rechts aufeinander und fixierst sie mit ein paar Klammern. Hier unten wird nun die Wendeöffnung markiert. Diese ist auch auf dem Schnittmuster eingezeichnet. Das ist bei der Purse 5 cm und bei der Bag 8 cm. Dann von Nadel zu Nadel aufeinander nähen. Hier nähst du jetzt genau entlang von dem Vlies. Das sind dann 1 cm Nahtzugabe. Anfang und Ende der Naht werden verriegelt. Anschließend schneidest du an den langen Seiten und an der Klappe die Nahtzugabe zurück und dann auch an den Ecken und an den Spitzen von der Rundung etwas die Nahtzugabe zurückschneiden. Als nächstes wendest du das Ganze auf rechts. Ich nehme hierbei so ein langes Stäbchen und forme die Ecken aus und streiche die Nähte nach außen. Die Nahtzugaben an der Wendeöffnung nochmal schön gerade nach innen legen und jetzt wird das Ganze gebügelt. Nun entlang der unteren Kante knappkantig absteppen. Dabei schließt du die Wendeöffnung. An der unteren Linie faltest du das nun so nach oben und bügelst über den Stoffbruch. An dieser Stelle kannst du gut, wenn du ein Etikett hast oder ein Webband mit Ring oder Karabiner, das kannst du hier alles dazwischen legen und fixieren und dann wird das Ganze genäht. Und zwar drehe ich das dafür um und nähe von hier unten einmal darum bis da unten und verriegel die Naht natürlich. Knappkantig wird das nun abgesteppt und dabei nähst du auch das Etikett oder Webband oder was auch immer du dazwischen hast fest. Als nächstes kommt die Klappe. Da ist nochmal eine Knicklinie. Du kannst es natürlich ganz runter falten, dann hast du eine ganz andere Optik und so festmachen. Oder du knickst das so, wie ich das hier auf dem Schnittmuster eingezeichnet habe und bügelst über den Stoffbruch. Beim Abkühlen lege ich etwas Schweres auf das Portemonnaie, so bleibt das besser in Form. Gerade bei dem großen, da kann das ja sein, dass die Ecken schon mal so ein bisschen nach oben gucken und wenn man das beim Abkühlen etwas beschwert, dann bleibt das gut in Form und dann fehlt ja nur noch der Druckknopf. Dafür nehme ich mir einfach das Schnittmuster und mache hier mit diesem Nagel ein Loch in die Klappe von dem Portemonnaie und durch das Loch mache ich eine Markierung auf den unteren Teil vom Portemonnaie.
Dann mache ich auch hier direkt das Loch rein. Ich steche nicht in einem durch von der Klappe aus, weil ich Angst habe, dann ganz auf der anderen Seite von dem Portemonnaie zu landen. Und jetzt nur noch den Druckknopf befestigen. Und dann ist das Portemonnaie auch schon fertig. Ja, 10 Jahre Mondgöttin, das ist schon richtig toll. Und ich bin unglaublich dankbar. Und dass hier jetzt mittlerweile auf dem Kanal schon mehr als 50.000 Abonnenten sind, die mir regelmäßig zuschauen. Das freut mich natürlich ungemein. Also vielen Dank an euch alle. Und es geht hoffentlich noch ganz, ganz viele Jahre weiter. Also ich habe auf jeden Fall noch eine unglaublich große Leidenschaft fürs Nähen, Upcycling und DIY. Und natürlich mittlerweile mache ich auch super gerne halt die Videos, denke mir aus, die Idee muss natürlich erstmal da sein, wie soll das ganze Video aufgebaut sein und dann das Schneiden und Besprechen und sowas. Daran habe ich auch einfach super viel Spaß und ich freue mich natürlich total, dass ihr euch das auch so gerne anschaut und anhört. Also nochmal ganz herzlichen Dank. Wenn du meinen Kanal noch nicht abonniert hast, dann mach es doch vielleicht heute. Schreib mir gerne einen Kommentar, wenn du magst, die lese ich immer super gerne. Und vielen Dank fürs Zuschauen. Bis dann!